Ja. Ja? Ja, Franz, dann lieferst du das Kindergartenfest. Ja. Jawohl. Johann, du machst die Hüttenparty. Jawohl. Das gibt's doch net. Das gibt's doch net. Warum immer ich? Ja, Sebastian, und du lieferst bitte das Feuerwehrfest. Ja? Das ist doch einfach net fair. Ja, was ist schon fair, gell? Auf geht's, Flori. Zeig's ihnen, zeig's ihnen alle. Schaffst du das? Gib mal mein Bier. Okay. Wenn's einer schafft, dann du. Das ist ein Flori, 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 Flori. Da willst du noch was geht da? Und weiter. Flori, Flori, Flori. Jawohl, das ist Rekord, das ist ein Flori, das ist Rekord. Bei drei Dragger, das schafft ja wohl jedes kleine Kind. Ja, aber also, Moment mal. Wir spielen das Ganze mit verschärfte Regeln. Verschärfte Regeln? Du darfst nämlich erst ein neues Draggerl aufmachen, wenn du vorher alle Flaschen ausgesoffen hast. So schaut's aus. Ja, genau so. Und dann Respekt. Ja, ja. Ja, heute muss man Gefühl haben, dass du wirklich was geschafft hast. Und deine Frau kann da gar nicht bös sein, weil das muss sie jetzt einmal nachmachen. So, liebe Daheimgebliebene, da wir im Lockdown alle viel zu wenig Bewegung gekriegt haben, haben wir uns für euch ein Fitnessprogramm überlegt. Und dazu braucht ihr weder Studio noch Fitnessgeräte. Das Einzige, was ihr braucht, ist, richtig, ein voller Kasten Bier. Und dann fangen wir gleich an mit der Rückenmuskulatur. Und Kasten ab. Zwei, drei, vier. Und hoch. Zwei, drei, vier. Und ab. Zwei, drei, vier. Und hoch. Zwei, drei, vier. Und immer schön den Rücken gerade halten. So, und wenn wir das dann 10-mal gemacht haben, geht's zum Bankdrücken. So, und wenn's drauf sind, jo. Runter. Hoch, runter. Hoch, runter. Jawohl, und als Nächstes was für die Oberschenkel und zum Fettverbrennen. So, dann Kasten in die Hand. Und langsam in die Hand gehen. Und wieder hoch. Und langsam in die Hocke. Das darf ruhig richtig brennen. Und wieder hoch. Und wenn wir das 10-mal gemacht haben, gehen wir zu den Sit-Ups über, oder Flo? Ja. Aber ich würd sagen, statt die Sit-Ups machen wir jetzt mal Sit-Downs. Man nimmt den Kasten, dran, 90 Grad und setzt sich drauf. Okay, das ist schon gut. Dann nimmt man die rechte Hand, mit einer schnellen Bewegung greift man zum Kasten und zur Flasche. Dann macht man's auf, sitzt sich wieder auf den Kasten, streckt die Hand aus und dann ein Kopf ins Knack. Ja, und wenn wir das dann 10-mal gemacht haben, dann fangen wir wieder mit der Rückenmuskulatur an. Wir empfehlen, das ungefähr sechs bis acht Mal die Durchgänge pro Trainingseinheit zum Wiederholen. Also Servus, bleibt fit. Ja.